glaub mir, ja, dein Name ist Programm. Denn im Bett gegen Castro wird es haarig für dich krank. Guck, ich lade kurz die Kanone und schieß auf Harry K. Danach dreht sich im Kreis so wie ein Harry K. That's the way, c'est la vie. Mann, bist du Penner weak. Als ich deine Runden hörte, dachte ich, du bist depressiv. Du nennst dich Harry, wir sind hier nicht in Hogwarts. Ich wär mir ne Pfanne, Oma, raub dein Schädel, Topschlag. Opfer, wenn du rappst, ist es Frauenpower. Battle mich und du frisst Dreck wie ein Staubsauger. Also, gib's zu, ich bin der King. Und deine Siegchancen sind sichtlich gering. Hey, du vernispelst die Zeilen, Bitch, lass die Scheiße. Digga, dein Genuschel klingt wie Schiss, Mann, für beide. Ich spitze mit Line, zieh dich hoch, zerballern. Und du bist weg von Fenster wie ein toter Spanner, aha. Piotro, du Fotze, mach mal halblang wie Friseusen, denn für dich wird es hier eng, du hast die Pumpkin in der Möse. Deine Mama ist am Stöhnen und man kann sie verstehen, weil mein Schwanz nicht nur lang ist, nein, an sich auch schön. Mund zu Idiot, ich pump dich voll Schrot, denn alle deine Lines sind nur auf Grundschulniveau. Also gib's endlich zu, du Hippie auf Crack. Die Spannerline kam aus dem Mickey Mouse Heft. Ey, du bist einfach lächerlich, drum sag einfach besser nichts, nämlich Harry Potter Cross. Ey, was für ne Scheiße du da sagst. Mein Style ist für Beine, aha, deiner für den Arsch. Und es macht mir keinen Spaß, du Puss, ich schlag dir auf den Kopf, du Puss. Deine ganze Crew hat doch mehr Arme als ein Oktopus. Und es stimmt, ich werd depressiv. Bei meinen Gegnern könnte man meinen, ich rap Entry League, oh. Du denkst, du hast die Chancen, doch ich schwör dir, dass mich keiner toppt. Und sogar deine Homies machen Words, so wie Microsoft. Oh mein Gott, wann siehst du ein, dass du behindert bist? Ich nehm die Gun und dein Gehirn hängt an der Wand wie ein Schimmelpilz. Immerhin, du bist besser als mein letzter Gegner. Doch deshalb ergeht es dir nicht besser als beim letzten Gegner. Anyway, das Battle wirst du eh verlieren, Chunky. Du hängst an deinen Zetteln, so wie Ewald Lien. Leverkusen kommst, gibt's für dich keinen Grund zu feiern. Das ist wie die Bundesliga, ey, die Punkte gehen nach Bayern. Und dir Tunte fielen die Eier, denn du flowst wieder gay. Willst du Feedback sagen, Homes? Wie the game, yeah. Deine Lines sind scheiße, verdammt. Und mein Sieg abgesichert wie Heiligen Damm. Piotro, der Boss, macht sein Geld so wie Johnny Depp mit Blowjobs und droppt seinen Comic-Rap. Doch sorry, lass die Bitch, moves du voll Trottel. Wegen deiner dicken Lippe bist du kein Topmodel. Harry K. Flow top, aussehen auch. Sag, du hast dich verliebt, wenn du Ausreden brauchst. Ey, du denkst, du hast die Chancen, doch bringst du mal dein Opfer. Rap schreien sogar deine Homies wie ein Schlossgespenst. Komm, du denkst nicht wirklich, dass du eine Chance hast, denn dein Rap ist fake wie ein motherfucking Wonderbra. Gott verdammt, ich bin besser als dein letzter Gegner und doch besser als der letzte Gegner deines letzten Gegners. Deine Bitch wiegt fast so viel wie ein Grünball und wenn die Hose sich auf dich setzt, passt du durch den Türspalt. Hört, der merkt, was für ein Bastard er ist. Denn er fragt sich jedes Battle bei dich klapp oder Schiss. Harry, Fakt ist, du bist erbärmlich und weak. Will ich Feedback sagen, Homes, so wie G. Sieh, wenn du sagst, ich wär scheiße, verdammt, dann wird mehr protestiert als ein Heiligen Damm. Gehört pro der Boss, macht gutes Geld. Er lässt mein Business für sich laufen als Booster. Nell, du flowst gay, ich style wie gewohnt. Du hast ein Battle gewonnen, also bleib auf dem Boden. Geh zum Offload, top aussehen, wirklich krass, Digga, es bist du, der die Ausreden nötig hat.
in Runde 3. Ey, du Tote bist tot, denn ich bin wie ein Longtee. Für Punker ne Nummer zu groß. Ich pump dich vor Schrot und sag deine Punkte ein. Du flowst so monoton, weil die klingen alle deine Runden gleich. Guck, du weißt, dass du ne Bitch bist, Harry. Nicht nur du, nein, auch deine Bitch ist Harry. Ich fick dich heftig wie ein Tritt vors Kind. Du sagst im ICQ, ich soll please keine Schisslines bringen. Yeah, Doggy, du rappst nur das Gleiche. Nur an den Beats kann man deine Tracks unterscheiden. Faggot, du weißt es, du hast keine Schnitte, weil ich deine Siegchancen mit meinem Double-Time ficke. Harry, du wolltest mich wetten, noch hast dir das Ganze bestimmt nicht so ausgemalt. Denn ich in der Packer die Punkte und da bist du wohl, damit Digga nach Hause fahrt. Schnauze, Mann, du bist schwer am Arsch. In Runde 3 musst du versagen, aber ordentlich Lehrgeld zahlen. Cheer! Say nothing at all.